So, jetzt war noch was zu den Simpsons. Erstmal beginne ich mal mit Smithers. Smithers ist ja der Bedienstete, sagen wir mal so, von Mr. Burns. Und die Ursache in dieser Verbindung zwischen Mr. Burns und Smithers ist doch ganz klar eine Folge zu sehen. Der erschoss Mr. Burns 1 und 2, wo man sehen kann, dass Smithers eine Person ist, die für sich selber keine Verantwortung tragen kann, antriebsschwach ist und sich selber kaum nicht organisieren kann. Aufgrund dessen braucht er jemanden, der ihn anstachelt, sich zu organisieren. Wahrscheinlich ist Smithers masochistisch, weil er sich ja gerne unterordnet und sich auch gerne unter Wert verkauft. Wie auch immer. Und ganz klar, das steht auch in diesem Buch drin, worauf ich noch komme, Smithers ist homosexuell. Und aufgrund dessen ist die Symbiose zwischen ihm und Mr. Burns noch viel stärker, als man sich das vorstellen kann. Also das ist eine Abhängigkeit ohnesgleichen. Wiederum braucht Mr. Burns jemanden, den man runtermachen kann. Jemanden, der ihn besser stellt als die anderen. Skinner, kommen wir mal zu Rektor Skinner. Skinner ist auch oft bei den Simpsons eine widersprüchliche Person, weil er ist ja ein Lehrer, ein Rektor an einer Schule, aber das bedeutet, dass er eigentlich Respekt verdient hätte oder ein Verhalten an den Tag legen müsste, was ihm Respekt verschafft, was er aber nicht tut, weil er ja auch selber nicht Verantwortung trägt für sein Handeln, sondern seine Mutter. Also sie übernimmt immer noch Verantwortung für ihn, für sein Verhalten, tadelt ihn aber auch gleichzeitig dafür. Also es bringt jedes Mal eine schwierige Situation, dass er von seiner Mutter jedes Mal als Schwächling dargestellt wird und dann noch macht sie sich lustig darüber, dass er ein Schwächling ist. Also er kommt aus dieser Situation sowieso nie raus. Und da er halt auch kein Selbstbewusstsein, kein Selbstwertgefühl hat, ist er als Rektor völlig ungeeignet, zumindest als respektvoller Rektor, doch nicht ernst genommen von seinen Mitschülern. Interessant dabei ist aber Folgendes, dass Skinner vom Grundton her genauso ist wie Ned Flanders, denn auch Skinner hat ja eine andere Vergangenheit. Er war ja ein Biker, er ist doch mit seinem Motorrad rumgefahren und war auch aggressiver im Verhalten. Somit gibt es bei Skinner und bei Ned Flanders das gleiche Verhalten, dass sich beide extrem unter Kontrolle halten, sich extrem zurückhalten aufgrund eines übergestellten Ideals. Bei Skinner ist es seine Mutter, die sich jedes Mal seinen Versuchen, sich zu emanzipieren, in den Weg stellt. Jetzt kommen wir mal zu Nelson und Barney, was ich angedeutet habe. Also zum Beispiel, mir sind da Sachen aufgefallen. Nelson und Barney sich sehr ähnlich verhalten und irgendwie dieselben Fähigkeiten besitzen. Wo ich mal gesagt habe, wir können ja sein Vater sein. Aber es geht ja darum, dass es um Figuren geht, die innerhalb des Simpsons-Felds so angelegt sind, dass sie widersprüchlich sind, beziehungsweise komplexer, dass bestimmte Sachen da vorhanden sind, die man erst nicht erwartet, wenn man sie zuerst im ersten Augenblick sehen würde. Deswegen zeige ich euch jetzt erstmal etwas von Nelson. Wer hätte gedacht, dass Leute mit Problemen kreativ sein können? Ja, stille Wasser sind eben tief. Da, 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 da. Beispielsweise gibt es ja die Folge Überraschung des Springfield, wo man Künstler wird. Und Barney sein Bier ebenfalls mit einem Bild bezahlen möchte. Und Moe verweigert ihm was, und lässt Barney das Bild fallen und sieht, dass es wirklich ein echtes Kunstwerk, was er da gemalt hat. Das ist wirklich nicht irgendwie so getan, als wenn es Kunst ist. Es ist Kunst. Und das Bild beruht auch auf einem Künstler, dessen Namen ich jetzt nicht weiß. Also es hat ein reales Vorbild, dieses Bild, was da von Barney fallen gelassen wird. Und dann gibt es noch etwas, und zwar haben beide, Nelson und Barney, haben beide einen technisch sehr guten und vor allen Dingen sehr einfühlsamen Film gedreht. Beide haben jeweils an unterschiedlichen Kurzfilmfestivals teilgenommen und beide haben wirklich einen wunderschönen Film gedreht, wo ich doch echt dachte, na, könnte das vielleicht sein Vater sein? Man hat aber vielleicht auch nicht, vielleicht geht es ja nur um die Anlegung widersprüchlicher oder erweiterter Figuren. Falls dir das noch nicht aufgefallen ist. Und dann kommen wir mal zu den allgemeinen Sachen bei den Simpsons. Die Methode bei den Simpsons ist ja der Trickfilm, nicht wahr?
Und Trickfilm ist ja nicht die Realität, also gibt es schon mal eine Trennung zwischen Trickfilm und Realität. Wurden ja die Simpsons nach einer Grundidee entworfen. Und diese Grundidee funktioniert natürlich am besten in Form eines Trickfilms und die Grundidee baut wahrscheinlich auch von den ersten Gedankentagen schon darauf auf. Und in dieser Grundidee kommen zwar Aspekte der Realität vor, aber diese sind untergeordnet. Die Realität spielt nicht die oberste Geige bei den Simpsons, sondern die Realität wird ständig integriert in die Simpson Springfield Art. Und Art steht hier für das Wort Kunst. Kapiert? Ein Beweis dafür, dass in dieser Simpsons Springfield Kunst die Realität mit Einzug gefunden hat, sind zum Beispiel die Familienmitglieder des Simpsons. Denn die beruhen auf realen Familienmitgliedern von Matt Groening. Er hat es selber mal angegeben, dass die Figuren bei den Simpsons auf realen Familienmitgliedern beruht, die er beobachtet hat und einfach mal die auffälligsten Verhaltensweisen einfach mal am stärksten dann dargestellt hat innerhalb des Simpsons. Die Trickfilmmethode hat natürlich viele Vorteile. Beispielsweise gibt es innerhalb des Trickfilms die Möglichkeit, zwischen den Ebenen zu switchen oder zwischen den Ebenen extrem zu trennen, Ebenen miteinander zu verbinden, die überhaupt nichts miteinander zu tun haben. Das mit den Ebenen, das geht sogar so weit, dass Realfilmaufnahmen verwendet werden. Also innerhalb des Simpsons wurden schon verschiedene Arten des Trickfilmzeichnens verwendet, um auf etwas hinzuweisen, zum Beispiel Popeye, ist mal drin vorgekommen, auch die Art des Zeichnens. Dann ging das so weit, dass die Simpsons Zeichenart so verändert wurde, dass die Simpsons sich in eine Trickfilmform verwandelt haben, die sehr menschenähnlich waren, mit 5 Fingern. Das war zum Beispiel in der Folge, als sich Grandpa in die Mutter von Marge verliebt hat. Was bedeutet, dass ja Homer und Marge Geschwister wären. Und Homer meint, oh mein Gott, stellt euch mal die Nachkommen an. Das sind Wesen mit 5 Fingern und Überbiss. Und dann siehst du, wie sich Lisa und Bart in dieses menschenähnliche Trickfilmfigur verwandeln. Was auch wieder eine andere Art des Zeichnens ist. Bis hin zu 3D. In dieser Halloween-Folge, als Homer in dieses dreidimensionale schwarze Loch fällt. Bis dahin ging das schon. Also wir hatten alles, Realfilm, 3D, andere Formen von Trickfilm zeichnen. Ich entschuldige mich dafür, dass ich Trickfilm zeichnen sage. Naja, was soll ich anders dazu sagen? So, geht noch weiter mit den Vorteilen. Es hat noch andere Vorteile, das Medium Trickfilm. Und zwar, also, dass es getrennt ist. Trickfilm und Realität hat auch die Vorteile, dass Inhalte übertrieben werden können. Zum Beispiel die Wirkung von Werbung kann übertrieben werden, um Kritik daran zu üben oder auf problematische Dinge hinzuweisen. Zum Beispiel es kann auf Missstände hingewiesen werden durch diese Übertreibung, durch das Überzeichnen. Also es ist ja Trickfilm, ne? Erst einmal. Was ja schon mal nicht die Realität ist. Zweitens, dadurch, dass es Trickfilm ist, können bestimmte Dinge übertrieben werden. Und drittens, dadurch können reale Aspekte, Inhalte in diese Trickfilm-Simpson-Welt integriert werden. Und da diese Trickfilm-Simpson-Welt von der Realität abgetrennt ist auch eine Kritik möglich, die wiederum schwer ist anzugreifen, weil es ja in einem Medium stattfindet, was nicht die Wirklichkeit an sich widerspiegelt. Es ist die Simpsons-Welt mit vielen Aspekten der Wirklichkeit. Man hat so den Eindruck, die Simpsons-Welt ist ja in sich schlüssig. Es ist ja so, es werden zwar Dinge angepasst, aber die Simpsons-Art bleibt sich ja selber treu. Und in dieser Simpsons-Art-Welt sind ja viele Aspekte der Realität enthalten. Und ich halte mich da ein bisschen zurück zu sagen, dass die Simpsons jetzt generell im Ursprung auf der Realität aufbauen. Ich bin mir da nicht so sicher. Ich wäre da vorsichtig, ob man das gleich so sagen kann. Ich würde sagen, die Simpsons-Idee als solche stand auf der einen Seite und auf der anderen Seite stand die Realität, die integriert werden musste, um das Grundgerüst glaubhafter zu machen. Deswegen sind ja die Simpsons auch für jede Altersgruppe geeignet, weil so viele Dinge der Realität drinnen vorkommen, mit denen ja Kinder nichts anfangen können. Deswegen ist der Humor auch so unterschiedlich. Das ist auch der Grund für die Kritik, dass man dort Kritik üben kann an bestimmten Dingen. Weil ja durch diese Trickfilmart ist die Kritik auch teilweise verschwommen, teilweise ist sie ja subversiv. Die Simpsons sind ja subversiv, das könnt ihr in diesem Buch nachlesen. Wer sowieso mehr Informationen haben will, sollte das Buch lesen.
Und es gibt auch Kritik, die aufgrund der Trickfilmmethode und durch das Einbetten in die Simpsons nicht sofort zu erkennen ist. Zum Beispiel wusste ich das nicht, dass die Folge Wer erfand Itchy und Scratchy auf realen Ereignissen beruht oder Informationen bezüglich Disney. Ja, lest das Buch. Wisst ihr dann auch, warum die Simpsons-Macher die Disney hassen. Und ja gut, ich übertreibe es vielleicht ein bisschen. Hassen ist jetzt ein bisschen. Aber sie sind nicht erfreut über Disney. Ja, obwohl ich sagen muss, die Monster AG ist wirklich nicht schlecht. Oder zum Beispiel als Bart und Lisa in diesem Park sind, Itchy und Scratchy Park, da gibt's auch diesen Trickfilm, Super Nazis sind uns überlegen oder so. Das beruht auch auf realen Ereignissen, die mit Disney zu tun haben. Ja, das ist halt das Interessante, jetzt, also generell bei den Simpsons, dass sie halt immer die Realität in ihre Simpsons-Welt mit einfließen. Und da die Simpsons-Welt ja auch überzogene, stark übertriebene Figuren ist, die Kritik auch immer so übertrieben und stark überzogen, dass sie sehr gut geeignet ist, auf bestimmte Dinge hinzuweisen. Weil unsere Realität ist ja so komplex, dass bestimmte Dinge nicht so ins Auge fallen. Aber wenn man es so überzieht, über den Simpsons, ist erst einmal das Verhalten viel deutlicher und die Konsequenzen daher heraus auch um einiges sichtbarer. Wenn nicht Lisa uns darauf hinweist. Lisa ist so eine Plappertasche, ey. Gibt's viele Beispiele für die Art und Weise, wie die Realität kritisiert oder zum Beispiel fragwürdig dargestellt, zum Beispiel Elektroautos irgendwie fahren, aber das soll ja darstellen, dass so ein Elektroauto nicht das Allheilmittel ist, noch nicht rankommt an das normale Auto. Oder beispielsweise könnte es auch sein, dass die Simpsons im Jahre 3014 nochmal richtig aktuell werden, wenn sich das mit den Robotern als wirklich herausstellt. Die Simpsons sind ja durchzogen von Robotern. Es gibt ja immer Roboter, die gibt's ja in unserer Realität noch nicht so. Und es kann sein, dass in 2000 Jahren, wenn das wirklich zukommt, die Simpsons nochmal richtigen Schwung bekommen. Also die werden dann nochmal unsterblich. Ja, beispielsweise die Sache mit dem Duffman. Das ist auch so eine Kritik mit Hilfe von Übertreibung an Werbung. Weil der Duffman ist ja kein Mensch. Der ist ja einfach eine Werbefigur, der immer dann aufkreuzt, wenn es um dieses Duff-Bier geht. Und er selber hat ja gar keine menschlichen Bezüge irgendwie. Außer, dass er mit Bubarella mal was hatte oder so. Ja, oder zum Beispiel die Folge Marge als Seelsorgerin, wo halt darauf hingewiesen wird, dass der Beichtstuhl oder Nächstenliebe immer was zu echt Interesse am Menschen zu tun haben soll und nicht einfach aus einem Beruf heraus. Das Wort Berufung hat nichts mit dem Wort Beruf zu tun. Das wird da auch nochmal irgendwie dargestellt, dass man sich für die Leute wirklich interessieren sollte und auch mal Antworten geben sollte, die sich darauf beziehen und nicht irgendwie, weil man mal irgendwas aus Büchern gelesen hat und das mal wieder veräußern kann. Also das funktioniert einfach über diese Überzeichnung. Wenn etwas in die Simpsons-Welt integriert wird, wird der reale Aspekt manchmal fast unsichtbar. Naja gut, zumindest wird dann bei den Simpsons was sichtbar. Also die Interpretation wird dann sichtbar. Das, was in der Realität passiert ist, ist ja dann nicht mehr so wichtig. Das ist die Macht. Das ist wie ein schwarzes Loch. Alles wird eingesaugt, interpretiert, neu verwurschtelt. Wo man einfach mal dieses überzogene Bild des Kopfgeldjägers damit zerstört, dass man einfach mal einen realen Aspekt, mit dem er ja auch zu tun hat, also mit Löffel einfach mal hineinbringt. Und damit klammert, ach, eigentlich ist er auch ein normaler Mensch. Er hat nur den Beruf als Kopfgeldjäger. Und alles andere Überzogene, wie man es aus dem Kino und so kennt, ist ein völliger Murks. Das ist ja Schwachsinn. Also dieses ganze Gehabe und Getue wird einfach nur vernichtet, indem die Realität daneben gestellt wird.